Der HARC 17 FGT ist ein Dauerbrandofen mit der EcoPlus Feuerungstechnik. Dieser Kaminofen kann mit keramischen Ofenkacheln in verschiedenen Glasuren, Speckstein oder Granit verkleidet werden. Der Feuerraum hat eine tiefe Gussmulde mit einem Rüttelrost. Der mit einer Spezialkeramik ausgekleidete Feuerraum wird oben mit dem Feinstaubfilter abgeschlossen. Hinter der Vortür befinden sich die Regler für die Primär- und Sekundärluftzufuhr sowie der Aschekasten.